Es herrscht angespannte Ruhe in Akko. In der sonst quirligen israelischen Hafenstadt nördlich von Haifa sind die Schulen und Läden seit Tagen geschlossen. Bislang lebten die jüdischen und arabischen Bewohner in der 50.000 Einwohnerstadt meist friedlich Seite an Seite zusammen. Restaurantbesitzer Hamoudi Barghouti gehört zu den rund 20% der Einwohner Israels, die der arabischen Minderheit angehören. Der Freitag vor dem Überfall der Hamas-Kämpfer auf Israel sei ein sehr schöner Tag gewesen, erinnert sich der Gastronom. Das ist nicht ungewöhnlich für Israel. Man schläft abends ein und wacht am nächsten Morgen in einer neuen Situation auf. Das ist gefährlich fürs Geschäft, aber ich hoffe, es ist bald vorbei. Auch im berühmten Fischlokal Uri Buri hofft man auf ein rasches Ende der Kämpfe. Vor 2 Jahren steckten radikale Hamas-Anhänger unter anderem auch dieses bei Touristen beliebte Restaurant des deutschstämmigen Kochs Uri Jeremias an. Trotzdem bleibt das Uri Buri dieser Tage geöffnet, auch um das israelisch-arabische Team zusammenzuhalten. Wir denken alle das Gleiche, dass wir weiterhin zusammenleben sollten und das ist der einzige Weg, es gibt keinen anderen. Und alle sind von der gleichen Sache schockiert. Hier in der Küche sind Soldaten, die einberufen wurden. Das ist die Situation, wir müssen weitermachen. Und am Ende wird alles gut. In Akko scheint zu funktionieren, was vielerorts in Frage steht. Eine friedliche Koexistenz von Palästinensern und Israelis. Gemeinsam ist ihnen, dass sie ein Ende des Konflikts herbeisehnen.